Eskalation bis zum Einhorn Der bauchige Bill betrat den Saloon und spuckte scheppernd in den metallenen Pott neben den schwingenden Holztüren. Der Raum vor ihm verstummte. Auch der Pianist, der eine fröhliche Melodie geklimpert hatte, verhaspelte sich und die Melodie wanderte ins Nirgendwo. Bill war wirklich sehr bauchig. Alle Augen wandten sich zu ihm. Er spuckte erneut aus. Wer von euch Clowns hat sein Einhorn draußen nicht richtig angebunden, fragte Bill knarzend. Niemand reagierte, alle schwiegen peinlich berührt. Irgendwo im Raum fiel klirrend eine Nadel auf den hölzernen Boden. Bill legte seine wulstige Hand auf einen seiner drei Revolver. Niemand, wie? grunzte Bill und ließ seine kleinen Schweinsäuglein durch den ganzen Raum schweifen. Auch nicht, er pausierte gekünstelt. Du? fragte er einen jungen Cowboy, der als einziger nicht Bill anschaute, sondern seine staubigen Stiefel inspizierte. Erschrocken blickte der Junge auf. Nein, Sir, stammelte er. Kalter Schweiß stand ihm auf der Stirn. Zwanzig Augenpaare wanderten nun zwischen Bill und dem Jungen hin und her. Wie heißt du? verlangte bauchiger Bill zu wissen. Andy, antwortete der Junge mit klappernden Zähnen. Regenbogen, Andy, hustete jemand hinter vorgehaltener Hand und Andys Kopf schnellte erbust herum. Bill bewegte sich kein Stück. Regenbogen, Andy, sagte er langsam. Dein Einhorn frisst meinem Nashorn das ganze Heu weg. Wie wäre es, wenn du dein dürres Tierchen woanders hinstellst? Andy biss entschlossen die Zähne zusammen und hob leicht seinen Kopf. Freedom hat auch Heu verdient. Sie hat mich heute den ganzen Tag tragen müssen, sagte er, wobei seine Stimme nicht ganz so fest klang, wie er sich das gewünscht hätte. Ach tsch! Bill spuckte aus. Andy zuckte zusammen. Ach ja? Wie wäre es, wenn sie mal mich trägt? Fragte Bill und entblößte seine gelben Zähne. Andys Augen huschten unsicher zu Bills massigem Bauch. Ich weiß nicht, ob das eine gute Idee ist, stammelte Andy. Bauchiger Bill lehnte sich bedrohlich nach vorne. Ach nein? Fragte er und spuckte Andy mitten ins Gesicht. Der Junge zuckte zusammen, regte sich sonst aber nicht. Nein, sagte Andy mit neuem Mut. Freedom ist ein freies Tier. Ich werde sie nicht irgendwo festbinden. Bill lachte schallend auf. Niemand lachte mit. Und warum nicht, du Clown? Fragte er und ließ dabei Andy seinen fauligen Atem mitten ins Gesicht. Währenddessen zog er langsam seine Waffe aus dem Gürtel. Da verspürte Bauchiger Bill plötzlich einen stechenden Schmerz im Rücken, wie er ihn noch nie zuvor verspürt hatte. Er verlor den Boden unter den Füßen. Vor seinen Augen bildeten sich schwarze Sterne, als sein Kopf hart auf dem Boden aufschlug. Zwanzig Münder sogen gleichzeitig die Luft ein. Aber Bauchiger Bill stand nicht wieder auf. Über ihm stand ein Einhorn und schnaufte zufrieden. Weil, sagte Andy sicher und tätschelte das Einhorn dankbar am Hals, weil Freedom immer auf mich aufpasst.